nice green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle buckets giggling. Ist es im Grünbeeriwald nicht wunderbar? Vor allem, weil es so viel Geheimversteck gibt, wo einem niemand findet. Zum Beispiel unter der Decke. Ätschi-Wätsch! Der Giggelibag spielt nämlich am liebsten Versteckis. Du Barry, ich habe eine Idee. Verstecken wir uns im ganzen Wald! Aber der Grünbeeriwald ist so gross und wir sind nur zwei. Da hast du eigentlich recht, Barry. Komm, wir rufen die anderen. Oh, wer spielt mit uns Versteckis? Der Giggelibag ruft quer durch den ganzen Grünbeeriwald. Jetzt bin ich gespannt, ob jemand kommt. Bin dabei, ich bin ein Profi. Nicht nur der Kloten Elch will mitmachen, auch das coole Häsli und das Igeli Poppi sind dabei. Drei, vier, fünf. Juppie! Fünf ist super für ein gutes Versteckis. Aber plötzlich tauchen von überall noch mehr Grünbeeriwaldtiere auf. 11, 12, 42, 87. Oh! Hoppla, mit so vielen Mitspielern hat der Giggelibag nicht gerechnet. Das sind ja etwa 100. Wie sagt man einmal? Je mehr, desto besser. Also, wer ist dran? Oh je, es haben sich schon alle versteckt und dem Giggelibag bleibt nichts anderes übrig. Er ist dran. Aber 100 Freunde zu suchen, ist gar nicht einfach. Oh, Was hat da tönt? Der Baribär, der schier verplatzt vor lauter Giggeln. Das bist doch du, Barry. Da verhebt der Baribär sein Lachen und wird ganz still in seinem Versteck unter den Stegen. Hoppla, da giggelt's schon wieder. Das ist doch das Häsli. Wart nur, dich hat's grad. So fest der Giggelibag auch sucht, er findet das coole Häsli nicht. Es ist ziemlich mühsam. Zwar hört der Giggelibag immer wieder ein Tönli, aber wenn er dann dort ist, können die anderen ihr Lachen grad noch verheben. Und mit der Zeit findet er das nicht mehr so lustig. Da haben sich 100 irgendwo versteckt und ich finde nicht einmal einen einzigen. Ich darf einfach nicht lachen, dann findet mich der Giggelibag nie. Der Giggelibag will grad aufgeben, als er plötzlich etwas sieht, das ihm bekannt vorkommt. Endlich! Jetzt habe ich einen. In diesem Busch versteckt sich aber nicht nur der Claude. Da sind noch mindestens zwei mehr drin. Und die sehen so lustig aus, dass der Giggelibag fast nicht mehr kann vor Lachen. Sein Giggeln tönt durch den ganzen Grünbeeriwald und steckt alle anderen an. Das mit dem Verstecken funktioniert plötzlich nicht mehr. Einer nach dem anderen findet der Giggelibag seine Freunde, die ihr Lachen einfach nicht mehr verheben können. 97, 98, 99, 100! Ich hat's! Und wo alle zusammen so lachen und giggeln, weiss der Giggelibag, dass er eben doch recht gehabt hat. Je mehr, desto besser.